Komm, komm, ja brav, komm her, gut, so ist man, ja, guter Hund, super, ja so brav, komm her, Lorenzo, Lorenzo, tauschen, komm, wir machen immer Tauschgeschäfte, komm her, Lorenzo, guck mal, brav, komm, danke. Gut gemacht, du bist artig. Die schmeckelt aber, mit ganzem Körpereinsatz. Was für ein geduldiger Hund, nur lieb. Ja, du bist die ganze brava, Lorenzo, Terry, ju, ganz toller. Denkst du mir das? Oh, bist du aber lieb. Dankeschön. Das ist wahnsinnig, ich schreibe. Bist du so ein Schmusebär? Na klar, bist du ein Schmusebär, grüß dich. Ja, ein toller bist du. Komm her. Okay. Okay.